Toxische Partner Es ist nicht wahr, dass er wegen dir leidet. Er leidet, weil er schon unglücklich war, bevor er dich kennengelernt hat. Es ist nicht wahr, dass sie depressiv geworden ist, weil ihr deine Liebe fehlt. Sie war schon depressiv, bevor sie dich traf. Es ist nicht wahr, dass er eifersüchtig geworden ist, weil du zu gesellig bist. Er war schon zuvor eifersüchtig, weil ihm niemand beigebracht hat, sich selbst zu schätzen. Es ist nicht wahr, dass sie sich verlassen fühlt, weil sie keine Kontrolle über dich hat. Sie war schon einsam, bevor sie in dein Leben kam. Es ist nicht wahr, dass er abhängig geworden ist, weil er dich zu sehr liebte. Er war schon abhängig und unsicher, bevor er dich liebte. Es ist nicht wahr, dass sie deine Küsse braucht, um sich sicher zu fühlen. Sie war schon unsicher, bevor sie dir über den Weg gelaufen ist. Es ist nicht wahr, dass er immer an deiner Seite sein möchte, um dich zu schützen. Er war schon ein besitzergreifender Mensch, bevor er dir einen Antrag machte. Es ist nicht wahr, dass sie ohne dich nicht leben kann und sterben möchte. Sie war schon eine kranke Frau, bevor sie in dein Leben trat. Es ist nicht wahr, dass es toxische Partner gibt. Was passiert ist, dass es eine Vielzahl von schlummernden, unsichtbaren Schmerzen in jedem gibt, die darauf warten, geheilt zu werden. Und diese Arbeit gehört niemandem, nicht einmal deinem Partner, nur dir selbst.